Dank Ihrer großartigen Leistungen steht die IBG am Rande ihrer Vernichtung. Uns liegen Berichte vor, dass Sie sich in eine Festung an der Küste zurückgezogen haben. Unglücklicherweise konnten wir die Eroberung eines Stützpunktes unserer Verbündeten durch die IBG nicht verhindern. Daher müssen wir nun beide Stützpunkte zerstören. Okay, Freunde, es geht ins letzte Gefecht. Und zwar gegen die Terroristen. Wo hammer se? Ja, da schon, er baut schon. Fleißig. Ja, seh ich schon. Wir sollten vielleicht noch, Moment, ein paar Bunker bauen. Das mein ich schon genug, gell? Raketenbots. Meine Nuklearkanone. Die gönn ich mir. Der Overlord kriegt den Turm und der da kriegt die Gatling-Kanone. Ja, wo ist denn das Ding? Moment, Burm. Eine da. Und dann bauen wir gleich mal weiter. Und zwar da herum. Einen Bunker. Ich muss ja meine Basis ein bissel absichern. Man weiß ja nie. Vielleicht noch. Da herum, oder? Geh mal her da. Bunker bauen. Ein Bunker für den guten Zweck. Der kriegt einen Bunker. Hey, sag's einmal. Arbeiten. Und die Herrschaften, Moment. General, wir müssen schnellstmöglich ein Webzentrum bauen, damit wir unsere Feinde besser orten. Warte einmal. So schnell bin ich nicht. Jetzt einmal muss ich sie absichern. Upgrade verfügbar. Upgrade verfügbar, das hört sich ganz gut an. Da sind sie. Ach so, es dauert ein bissel. Was ist denn da los? Ja, sag einmal. Ja, Scheiße, die kommen schon. Ja, du das Ding. Jetzt haben mir die meine Nuklearkanone zerstört. Das war ein Hubschrauber, gell? Ja, sag einmal, sind das die Amis? Die Schweine, die. Warte mal, Kumpel. Eine Abwehrkanone. Da sind sie schon wieder. Ja, die Hunde. Jetzt, das war's, ey. Ja, was ist denn da jetzt los? Ah, ich seh schon. Ich befürchte nämlich, das wird eine heikle Aufgabe, ja? Vielleicht sollte ich ein bissel schneller bauen. Eine Nuklearkanone. Jetzt bauen wir gleich mal eine Nuklearrakete. Schau mal das an. Wie es da abgeht. Hey, warte mal. Eine da, absichern. Und der baut mir Glückwunsch, General. ein Kraftwerk. Sie wurden befördert. Meine Bomber auf die Eins. Ja, was? Gatling-Kanone vorbereiten. Kumpel, aufpassen. Was haben Sie für Gatling-Kanone vorbereiten? Ja, schau mal das an. Was ist denn da los? Fix klar zum Gefecht. Gatling-Kanone ist online. Na gut. Glückwunsch, General. Sie wurden befördert. Meine Beförderung. Das heißt, ich gönn mir gleich mal das da. Minen. Die kemmen da umme. Mein Bunker, der is ein bissel im Arsch. Ich helfe gern. Sag einmal, geht's da ab? Ja, schau mal das an. Ah, ich seh schon. Das wird ein bissel kompliziert, die Aufgab. Mehr als kompliziert. Männer, absichern. Ja gut. Aus der Hosen geschossen. Glückwunsch, General. Sie wurden befördert. Mein Overlord, der geht gleich mit um. Bissel absichern. Und dann brauch ich noch Raketenbots. Einen ganzen Haufen. Weg, da fliegen die Fetzen. Und? Die sind drin. Der Rest da rein. So, man muss es sein, oder wie? Du Hund, du. Aktiviere Energiezufuhr. Ich sollte mir vielleicht noch, Moment. Ja, warte mal, da ist ja einer. Was haben Sie für mich? Gatling-Kanone vorbereitet. Den tun wir da mal. Helix klar. Gatling-Kanone vorbereiten. Alles abknallen, was nach Feind ausschaut. Also, der wollt doch, dass ich mir das Ding bau. Gatling-Kanone ist online. Das, oder? Gatling-Kanone ist online. Bauen wir da, ja. Gute Entscheidung. Was haben Sie für mich? Ah, so, verstehe. Angeschlagen. Einheit verloren. Ich befürchte, das war meine Nuklearkanone. Alter. Aber meine Abwehr steht, gell? So is ja nix. Ja, sag mal, hab ich nicht einen Radar, ha? Das Blöde is, ich kann nicht umspionieren. Aber, Moment. Meine Hacker. Ich brauch nämlich ein bissel mehr Kohle. Ich mein, ich mach es nicht lang. Papas, Männer. Da rum kannt ich vielleicht noch. Ja, noch solche. Drei Stück. Der schwarze Lotus auf der 2. Und den schicken wir jetzt zum Spionieren. Damit ich weiß, wo der Feind is. Denn in einer Minute ist meine Nuklearrakete einsatzbereit. Ja, was ist denn da los? Eine Razzia. Eine Werkstatt. Ja, und das da, eine Bombe, schön. Alter. Typisch Terroristen. Das dauert nicht lange. Aber das Geschütz kann ich erobern. Die Lage ist ruhig, gell? Bissel verminen. Alter, schick die. Bevor einer kommt. Das Gebäude gehört. Oh, schön, wie schnell die ist. Respekt, sag ich. Ich höre. Kein System ist vor mir sicher. Schnell! Unsere Atomrakete ist bereit, General. Die Atomrakete ist einsatzbereit. Das ist ganz gut. Was haben wir denn da? Ist sie? Schau hin. Die Amis zapfen da an. Hey, schau mal, dieser Panzer. Die kannt ich ja eigentlich erobern, oder? Pass mal auf. Jetzt, wenn ich mir so was bau. Worum geht's? Schau, dieser. Die fahren da vorbei, oh Gott. Pass auf, den schnapp ich mir. Auf geht's, Baby. Ach so, scheiße. Tät ich gemeint, ich kann die erobern. Uplink verfügbar. Pass auf. Hol mich da. Oh Gott, da kommt der andere hergefahren, schön. Jetzt wird er wahrscheinlich gleich hier sein. Das macht er nicht lang. Einheit verloren. Ja, gut. Männer, lauft! Lauf um dein Leben! Ich höre. Eine Sekunde. Verteidiger des Friedens. Deaktiviert. Einheit verloren. Auf geht's, haut ihn weg. Ja gut, nicht ganz. Es hat nicht ganz hingehaut. Die Amerikaner sind ein bissel lästig. Ja, scheiße. Aber gut. Im Grunde kann mir das gestohlen bleiben, gell? Scheißegal. In Ordnung. Das ist so ein depperten Panzer. Aber die sollen ruhig kommen, gell? Worum geht's? Schwarzer Lotus, wie schaut's denn aus? Ach, da sind die Terroristen schon. Ich hab's. Da sind die Terroristen, das heißt, Feuer frei. Jetzt gibt's Saures. Und zwar genau aufs Hirn. Ich höre. Wo bleibt er? Ja, okay. Wo ist denn? Die ganzen Einheiten und die Stingerstellung weggeprügelt. Ja, das ist die Frage, was ist denn da mit? Wo kommen die Amis her? Die müssen ja normalerweise irgendwo in der Nähe sein. Oh Gott, schön, eine Partikelkanone. Alter. Das ist ja nicht gut. Gute Entscheidung. Das bedeutet, dass ich bald emol Ärger krieg, wenn ich die Amerikaner nicht find. Wir haben noch e bissje was über 2 Minuten Zeit. Schnell! Okay, die ersten Angriffe haben wir erfolgreich abgewehrt und sind jetzt auf der Suche nach der feindlichen Basis, damit ich e Ziel hab für meine Atomraketen. Servus.